Sie erwachte vor Sonnenaufgang in dem kleinen Raum unter dem Dach, den sie mit Bruskos Töchtern teilte. Cat war einmal als erste wach. Es war warm und behaglich unter den Decken mit Taläa und Brea. Sie hörte den leisen Atem der beiden. Als sie sich bewegte, aufsetzte und nach ihren Pantoffeln tastete, beschwerte sich Brea verschlafen und drehte sich um. Die Kälte der grauen Steinwände verursachte Cat eine Gänsehaut. Rasch kleidete sie sich im Dunkeln an. Während sie sich ihr Hemd über den Kopf zog, schlug Taläa die Augen auf und rief, »Cat, sei so lieb und hol mir meine Kleider.« Sie war ein schlagsiges Mädchen, nur Haut, Knochen und Ellbogen, und klagte stets, wie kalt ihr sei. Cat holte die Kleider für sie, und Taläa wandte sich unter der Decke umständlich hinein. Gemeinsam holten sie ihre große Schwester aus dem Bett, wobei Brea ihnen verschlafen Drohungen zumurmelte. Als die drei die Leiter vom Zimmer unter der Traufe hinabstiegen, saßen Brusco und seine Söhne schon draußen im Boot auf dem kleinen Kanal hinter dem Haus. Wie jeden Morgen brüllte Brusco den Mädchen zu, sie sollten sich beeilen. Seine Söhne halfen Taläa und Brea ins Boot. Cat hatte die Aufgabe, das Tau von den Pfählen loszumachen, es Brea zuzuwerfen und das Boot mit dem Stiefel vom Anleger abzudrücken. Bruscos Söhne lehnten sich in die Starken. Cat rannte und sprang über die wachsende Lücke zwischen Anleger und Deck. Danach hatte sie eine Weile lang nichts mehr zu tun, außer da zu sitzen und zu gähnen, während Brusco und seine Söhne das Boot durch die Dunkelheit vor dem Morgengrauen und durch ein Wirrwarr kleiner Kanäle steuerten. Der Tag machte den Anschein, als würde es einer der Seltenen werden, frisch und klar und hell. In Braavos gab es drei Arten von Wetter. Nebel war schlecht, Regen schlechter und Eisregen am schlechtesten. Gelegentlich jedoch brach ein Morgen an, an dem der Himmel rosa und blau leuchtete und die Luft scharf und salzig war. Diese Tage waren Cat die Liebsten. Als sie den breiten, geraden Wasserweg erreichten, den langen Kanal, wandten sie sich nach Süden in Richtung Fischmarkt. Cat hatte die Beine untergeschlagen, kämpfte gegen ein Gähnen an und versuchte, sich an die Einzelheiten ihres Traumes zu erinnern. »Ich habe wieder geträumt, ich wäre ein Wolf.« Am gegenwärtigsten waren ihr die Gerüche, Bäume und Erde, die Brüder ihres Rudels, der Geruch von Pferden und Wild und Menschen, jeder deutlich von den anderen zu unterscheiden, und der scharfe, beißende Gestank der Angst, stets der gleiche. In manchen Nächten waren die Wolfsträume so lebensecht, dass sie ihre Brüder noch im Aufwachen heulen hörte, und einmal hatte Brea behauptet, sie habe im Schlaf geknurrt und sich unter der Decke hin und her geworfen. Cat hielt das für eine dumme Lüge, bis Thalea es ebenfalls sagte. »Ich sollte dieser Wolfsträume nicht träumen,« sagte sich das Mädchen. »Ich bin jetzt Cat kein Wolf, ich bin Cat von den Kanälen.« Die Wolfsträume gehörten zu Arrua aus dem Hause Stark. Doch sie mochte sich noch so große Mühe geben, sie konnte sich nicht von Arrua befreien. Dabei war es gleichgültig, ob sie unter dem Tempel oder in dem kleinen Zimmer unter dem Dachgesims bei Bruscos Töchtern schlief. Die Wolfsträume suchten sie nachts heim. Und manchmal auch andere Träume. Die Wolfsträume waren dabei die guten. In ihnen verfügte sie über Kraft und Schnelligkeit und hetzte ihre Beute, gefolgt von ihrem Rudel. Die anderen Träume dagegen verabscheute sie, die, in denen sie statt vier Pfoten zwei Füße hatte, in denen suchte sie nach ihrer Mutter und stolperte durch ein verwüstetes Land, durch Morast und Blut und Feuer. In diesen Träumen regnete es ohne Unterlass, und sie hörte die Schreie ihrer Mutter. Doch ein Ungeheuer mit Hundekopf ließ sie nicht gehen, um sie zu retten. In diesen Träumen weinte sie unaufhörlich wie ein verängstigtes Mädchen. »Katzen weinen nicht«, redete sie sich ein. »Genauso wenig wie Wölfe. Das sind nur dumme Träume.« Der lange Kanal führte Bruscus Boot an den grünen Kupferkuppeln des Palastes der Wahrheit und den hohen Vierecktürmen der Prestains und der Antarions vorbei, ehe es unter den riesigen grauen Bögen des Süßwasserflusses hindurch in das Viertel ging, das die schlammige Stadt genannt wurde und wo die Gebäude kleiner und weniger prächtig waren.